Graz, hier weg am Flughafen von Graz. Meine Damen und Herren, bitte bleiben Sie noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir unsere endgültige Parkposition erreicht haben und die Anschnallzeichen Ihnen ausgeschaltet sind. Seien Sie auch bitte vorsichtig beim Öffnen der Gepäckablagen, um das Herausfallen Ihres Handgepäcks zu verhindern, und beachten Sie auch bitte weiterhin das Rauchverbot, bis Sie eine gekennzeichnete Rauchzone erreicht haben. Im Namen von Airberlin und OneWorld, also unserem Partner Etihad Airways und der heutigen Besatzung, bedanken wir uns bei Ihnen, dass Sie sich für die Airberlin entschieden haben, und wir würden uns freuen, Sie bald mal wieder an Bord begrüßen zu dürfen. Wir wünschen Ihnen noch einen schönen sonnigen Tag in Graz und Umgebung. Alles Gute für Sie, tschüss und auf Wiedersehen. Welcome to Graz Airport, ladies and gentlemen. Please remain seated with your seatbelt fastened until we reach our final parking position and the seatbelt sign is turned off. Please be careful when opening the overhead lockers to prevent hand baggage falling out. And please also note that smoking is not permitted until you reach the designated smoking area. On behalf of Airberlin OneWorld as well, our partner Etihad Airways and the entire crew, we thank you that you choose Airberlin today, and we're looking forward to see you again on one of our flights. Now wishing us a remaining day in Graz and surrounding. All the best for you, take care and bye bye.